Winterschlaf. Als die Blattfetzen verflogen waren, pflegten wir klirrenden Umgang in kristalliner Nebelhülle. Tiraden schlugen sich nieder als unterkühlter Raureif zu Boden, mit schwindenden Fußtritten darin. Polarluft wehte nach und letzte Eiswörter knackten auf zwei erstarrten Redeflüssen. Die Stille knirscht vernehmlich weniger. Im Schlummer liegt jetzt das Geräusch von Gedanken, die nicht mehr kratzen. Wenn dereinst die Bären erwachen, sind die wütenden Knospen allein inmitten ersehnten Tauwetters. Ich springe über Schatten und Mauern, räume weg die Geröllhalden im tiefen Innern des Landes, der Träume und Wirklichkeiten. Mit schlafwandlerischer Sicherheit durchschreite sie aufrechtgehend, verwandle das Licht in den Kellergewölben des finsteren Alltags und mache ein Bündnis mit deinen Kräften. Wie ich meine Ideen in dein Haar flechte, kann ich uns kaum noch unterscheiden, kann ich kaum noch dich von mir und uns voneinander zugetan, wie Schwestern so gleichgesinnt, wie Schwestern aber darüber hinaus und das sagt, unsere Hände indessen ineinander verschränkt, wie die Sätze, die jeder der anderen mühelos beendet, ich in dir meine Besinnung gefunden wie verloren. Du in mich eintauchend, unbedeutet, so wir uns nicht den Männerblick zuziehen wollen, so wir nicht festgeschrieben werden wollen auf unser Geschlecht, das wir gemein haben. Aber nein, sagst du, so viele Geschlechter wie Menschen, sagst du, ein ums andere oder mehrmale, so sagst du es, als wären wir nicht, was wir sind. Ich aber weide mich am Flechtwerk, das wir geschaffen haben, das wir der Trennung entgegensetzen, die uns abverlangt werden soll. Dem Blutzoll an der Grenze zur Zweigeschlechtigkeit werden wir nicht entrichten. Ich aber labe mich an der Gleichung, die wir ergeben, Körper an Körper, symmetrisch und kein Gegenpol vonnöten. Für unsere Paarung nur nie gekanntes Zusammenschwingen wie Haut, Erfüllung und Gleichklang. Bleib bei mir. Treu verschweige ich alle Lebenslügen. Spreche jede Unwahrheit. Aus Leichtsinn kapitulieren wir nie vor dem geliebten Traum, einst Utopia genannt. Vernacht in dich, wehrlos und wundersam, schon immer. Bei dir bleibe ich. Durchbreche die Wand hin zum Reich der Fantasien. Geh in die Welt der 100 Dimensionen